Im Interview mit Frauke Ludowig sprechen Schlagerstar Michelle, 49, und ihre Töchter Marie, 21, und Mia, 14, offen wie nie über die Vergangenheit. Denn eigentlich wollte Mama Michelle alles anders machen. Michelle hat in ihrem Leben viele Höhen und Tiefen erlebt. Der Anlass für dieses Interview ist ein schöner, denn Michelle feiert am 15. Februar ihren 50. Geburtstag. Mit zwei ihrer insgesamt drei Töchtern steht sie an diesem Tag für ein Shooting. Im Vorfeld zu ihrem bevorstehenden Ehrentag, vor der Kamera. Michelle strahlt eine Gelassenheit aus, eine innere Ruhe. Doch der Weg dahin war kein leichter. Anfang der 90er Jahre wird die junge Tanja Juhr entdeckt und über Nacht zum Schlagerstar. Sie kommt aus einem gewalttätigen Elternhaus und hat zudem auch Gewalt in einer Pflegefamilie erfahren müssen, keine einfache Zeit. Und plötzlich steht sie im Scheinwerferlicht und bekommt von ihren Fans die Zuneigung, die sie sich so lange sehnsüchtig gewünscht hat. Doch geliebt fühlt sie sich trotzdem nicht. Die Sehnsucht nach der großen Liebe bleibt groß. Ich habe sehr lange gebraucht, um zu wissen, wer ich bin, gesteht sie. Das hat sich in ihren Beziehungen wiedergespiegelt, denn sie hat in ihrem Leben oft die falschen Männer angezogen. Die Wer Liebe lebt Sängerin hat drei Töchter von drei Männern. Michelle scheint einfach kein Glück in der Liebe zu haben. 1995 heiratete sie den Musiker Albert Oberloher, mit dem sie die gemeinsame Tochter Celine, 25, hat. Nach 4 Jahren folgte die Scheidung. Im Gegensatz zu ihren Schwestern zieht Celine ein Leben fernab des Scheinwerferlichts vor. Aus der anschließenden Beziehung mit Schlagerstar Matthias Reim, 64, entstand Tochter Marie, die sich aktuell selbst als Sängerin versucht. Auch diese Liebe hielt nicht. Von ihrem zweiten Ehemann Joseph Sheetaway stammt ihre jüngste Tochter Mia. 2010 folgte die Scheidung. Aktuell gibt es keinen Mann an ihrer Seite, stattdessen konzentriert sie sich auf ihre Karriere. In der kommenden Staffel von Let's Dance wird sie beispielsweise als VIP-Kandidatin über das Tanzparkett fegen.